So, liebe Freunde, alles klar. Wir sind hier zum Polterabend. Gleich geht's los. Wart nur noch auf die Jungs, damit der Polterabend losgehen kann. Lächeln! Dankeschön! Danke! Hey, Glückwunsch! Danke, ihr beiden! Hier, klar noch ein! Jetzt hier! Hallo Olli. Wie ihr vielleicht schon erkannt habt, befinden wir uns hier auf eurer Hochzeit. Wir sind Rebecca und ich. Damit ihr nicht vergesst, was heute an diesem Tag so alles passiert ist, haben wir uns überlegt, wir machen ein kleines Filmchen. So als Erinnerung. Ja, und falls wieder erwarten doch mal schlechtere Zeiten kommen sollen, damit ihr das nicht vergesst, was für ein tolles Paar ihr auch wirklich seid. Ihr dürft mich jetzt küssen. Und Sie dürfen ruhig Platz. Dann sage ich mal herzlichen Glückwunsch. I'll reach out my hand to you.
zusammen. Wir wünschen euch eine wundervolle und harmonische Ehe. Und dass ihr für uns in Zukunft immer so ein leckeres Essen macht wie heute. Alles Gute und herzlichen Glückwunsch. Ja. Ja, lieber Olli, lieber Christian. Ein wunderschöner Tag und ja, ich wünsche euch alles Gute. Ach du Scheiße. Kein Problem. Meine Helden. Hallo Oliver. Ich finde die Hochzeit sehr schön und du hast sehr nette Freunde. Und dein Freund, also ja jetzt dein Mann, der ist auch toll. Und eins muss ich dir unbedingt noch sagen. Wenn du deinen Christian küssen willst, wo auch immer, im Café, im Park, lass es dir von niemandem verbieten und schon gar nicht von deiner spießigen Mutter. Ich bin sehr glücklich und sehr stolz auf dich. Ich liebe Mama. Ich brauch mein Junge. Mein Lieblingsneffe, lieber Christian. Bist du jetzt eigentlich auch mein Neffe? Na egal, in meinem Herzen bist du es auf jeden Fall. Ja, ich freue mich, dass ihr zusammengefunden habt und ich dieses kleine Fest hier ausrichten kann. Christian, tut mir leid, dass ich Olli davon überzeugt habe, die Hochzeit nicht ganz im kleinen Kreis zu machen, aber sei mal ehrlich, wolltest du auf diese Megaparty hier verzichten? Jetzt ist zusammen, was zusammen gehört und ich wünsche euch alles Liebe und alles Glück dieser Welt.